Hey yo, Pumpkin, du Pimp! Mach wieder mal ein Video, verdammt noch einmal! Ja, was ist? Was ist? Hey Mann! Ich hab gesagt, mach wieder mal ein Video, verdammt noch einmal! Ah, du siehst nicht, hast du Tomate auf die Augen oder was? Ich bin am Fortnite zocken, hure Siech. Wie ist das nur passiert? Haben sie gesagt, hure Siech, haben sie gesagt, ja. Nein, what the fuck? Jetzt bin ich gestorben wegen dir. 079 hat sie gesagt. Du weisst immer noch überhaupt gar nichts, hat sie gesagt. Nicht mal Tschüss, hat sie gesagt, ja. Und weisst du was? Sie sagt jetzt auch nicht Tschüss, Alter. Wie ist das nur passiert, haben sie gesagt. Du hast Siech, haben sie gesagt. Ja, dann mache ich auch das Video, oder? Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf dem Kanal. Ja, aber über was soll ich überhaupt schnurren, Alter? Ich hab keinen Plan, Mann. Ja, yeah, ich weiss auch nicht, hey. Vielleicht wieder mal Galaxy über seine neue Frisur reden, oder? Ja, könnte eigentlich. Nee, Alter, über meine Frisur zu reden. Hey, wo sind wir hier? Auf welchem Kanal? So ein Scheiß. Ja, der React ist halt auf die neue Frisur von Mark Galaxy. Reacten geht immer, oder? Ah ja, das könnt ihr machen, ja. Aber um ehrlich zu sein, ich brauche da gar keine eigenen Wörter, sondern ich kann da einfach eine kleine Compilation einbauen. Look at this dude. Wait till you see the. No. Und falls das noch nicht genug ist, habe ich dann noch, ja, dann noch eine Kleinigkeit vorbereitet, Alter. So, warte schnell, ich muss schnell suchen, ja, hier ist es, ja. Ja, aber jetzt mal ganz Spaß beiseite. Heute reden wir eben wirklich über meine neue Frisur. Alter, ist das die Ernst, Mann? Nein, Alter, ist der Spaß gewesen, Alter. Ein kleiner Prank ist es gewesen. Du merkst, ihr merkt es wahrscheinlich auch in meiner Schauspielkunst. Heute sind sie wirklich on top of the game. Was nicht on top of the game ist, ist, ich habe absolut keinen Plan, über was ich noch so schnurre in diesem Video. Hey, hey, ich sehe hier gerade etwas. Der Marc, der Siech hat die Dialekte imitiert. Hä? Wieso denn das, Mann? Aber im Positiven? Ja, Alter, schau selber mal. Okay, easy, ja, mach ich mal, ja. Oh, das ist jetzt auch nicht so schwierig, muss ich ganz ehrlich sagen. Weil ich bin nicht so viel in Zürich, und Zürich ist eine Großstadt für mich und ja, ist schon noch eindrücklich. So. Was soll das, Alter? Der Siech, der beleidigt mein Dialekt ja aufs Übelste, Alter. Aber gut, das kann ich auch. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf Mark Galaxy, oder? Wie es der Stucki würde sagen. Hey yo, salut zusammen! Auf meinem Kanal gibt es hauptsächlich Bodenflips. In Art von Bodenflips haben wir leider nicht geschafft hier. Und könnt ihr bitte aufhören, immer den Adi Totoro zu beleidigen. Mann, Mann, Mann! Ne, aber jetzt mal wirklich Spaß beiseite, das ist alles nicht so. Oh! Ich habe ein Video von Mark Galaxy bekommen. Ich habe wirklich einen kleinen Herzschock gehabt, kennt ihr das? Weil der Pumpkin einfach so eine hure geile Siech ist und ihr ihn einfach müsst abonnieren. Oh, hey Mark! Das wäre aber wirklich nicht nötig gewesen. Merci vielmals. Ne, aber jetzt mal komplett Spaß beiseite. Ich hoffe, das Video hat euch trotzdem gefallen, obwohl es so komplett unstrukturiert war und ich habe das Video mal im Mark gewidmet. Er ist eigentlich ein guter Typ, macht aber einfach komplett scheiß Videos. Hey Mann! Hey, meine Aussagen, die muss man immer ganz ernst nehmen. Und in dem Sinne gibt es nur noch etwas zu sagen. Lasst doch ja, positive Bewertung da, wenn euch das Ganze gefallen hat, würde mich sehr freuen. Und in dem Fall würde ich sagen, ciao, bis zum nächsten Mal. Hey yo, salut zusammen oder ciao zusammen.